Oh, weg ist er. Hab ihn. Oh, ich hab's sogar gekriegt. Ist grundsätzlich auch kein schweres Tier. Wenn du Ruhe hast und nicht Angst haben musst, dass du PvP-mäßig weggefickt wirst. Du hast den richtigen Ort dafür. Ist das easy Vieh. Wer gestorben ist? Der Raider, der ist gestorben beim Rocketeer. Der hatte direkt dahinter, sein Mate. Ja gut, dann wurde er wieder geholt. Würde ich von ausgehen. Ja. Wo ist denn der Rest vom Rocketeer? Ich habe hier nur 2 Teile gehabt. Hier ist jetzt alles leer. Hast du alles leer gezogen, du Staubsauger oder was? Ja sicher, hat er das. Ich werd davon gefickt und krieg nichts ab oder was?